In diesem Video erkläre ich euch die 4 wichtigsten außenpolitischen Erfolge der Weimarer Republik. Das Deutsche Kaiserreich strebt unter Kaiser Wilhelm II. Nach Weltgeltung, nach der Oberhoheit in Europa. Aber nach dem Ersten Weltkrieg ist Deutschland am Boden. Die Kolonien und Teile des Reichsgebietes sind verloren. Deutschland wird im Versailler Vertrag die Alleinschuld am Krieg aufgebürdet. Ich habe euch dazu auch schon mal ein Video gemacht, findet ihr, wenn ihr oben auf das i klickt. Das Deutsche Reich in der Mitte Europas ist außenpolitisch isoliert, ist sozusagen aus der weltweiten Völkerfamilie ausgestoßen worden. Mit der Gründung der Weimarer Republik ergeben sich für die Regierung ganz klare Aufgaben, auch in der Außenpolitik. Erstens, man will den Versailler Vertrag revidieren, also korrigieren oder rückgängig machen. Zweitens, man will das Problem der Wiedergutmachung, der Reparationszahlungen lösen. Und drittens will man nicht mehr isoliert sein, sondern zum gleichberechtigten Partner in der Völkerfamilie werden. Eine der wichtigsten Personen dieser Zeit ist Gustav Stresemann von der nationalliberalen Deutschen Volkspartei DVP. Er ist Deutschlands Außenminister. Stresemann ist Kummer gewohnt, denn er ist im Krisenjahr 1923, auch dazu findet ihr übrigens ein Video oben auf dem i, Reichskanzler und hat damit praktisch alle Tiefen durchlebt, die ein Politiker durchleben kann. Danach wird er, wie gesagt, Außenminister und bleibt es bis zu seinem Tod. In seine Amtszeit fallen gleich mehrere wichtige außenpolitische Erfolge der Weimarer Republik. Erstens der Dawes-Plan. Es beginnt 1924 mit dem Dawes-Plan. Charles Dawes ist ein US-amerikanischer Banker und er macht den Siegern klar, dass Deutschland nur seine Wiedergutmachung bezahlen kann, wenn man einen Zahlungsplan aufstellt, der das Land nicht überlastet. Tatsächlich einigt man sich darauf, dass Deutschland niedrigere Raten zahlen muss. Die USA geben einen großen Kredit von 800 Millionen Reichsmark als Wiederaufbauhilfe. Eine Riesensumme. Heute wären das rund 20 Milliarden Euro. Die Besetzung des Ruhrgebietes durch die Alliierten wird beendet. Die Besetzung und die Finanzierung des passiven Widerstandes haben 1923 die Kassen der Weimarer Republik ruiniert. Jetzt kann im größten Industriegebiet des Landes wieder produziert werden. Mit dem Dawes-Plan gibt es jetzt eine verlässliche, berechenbare Grundlage für die Reparationszahlungen. Dadurch wird der Wirtschaftsaufschwung in den 20er Jahren in Deutschland überhaupt erst möglich. Zu den goldenen 20ern habe ich euch ebenfalls schon mal ein Video gemacht. Einfach oben auf das i klicken. Zweitens die Locarno-Verträge. 1925 einigt sich Deutschland mit seinen europäischen Nachbarn auf die Verträge von Locarno, die 1926 in Kraft treten. Darin wird die deutsche Westgrenze für unverletzlich erklärt. Deutschland verzichtet also auf Elsass-Lothringen und Eufen-Malmedy. Mit Frankreich und Belgien soll es nicht mehr zu einem Krieg kommen können. Streitigkeiten sollen von einem Schiedsgericht geklärt werden. Im Osten verzichtet die Weimarer Republik nicht auf ehemals deutsche Gebiete. Immerhin wird aber mit Polen und der Tschechoslowakei vereinbart, dass man keine gewaltsame Veränderung der Grenzen anstrebt. Die verlorenen Gebiete im Osten also nicht militärisch zurückerobern will. So bleibt der Weg offen, diese Gebiete zum Beispiel durch Volksabstimmungen zurückzubekommen. Das ist ganz im Sinne Stresemanns, denn der will zum einen den Frieden sichern, zum anderen will er aber, dass Deutschland zu einer Großmacht aufsteigt. Er denkt sogar daran, irgendwann einmal das neu geschaffene Land Österreich mit Deutschland zu vereinen, aber eben auf friedlichem Wege. Für die Erfolge bei den Verträgen von Locarno erhalten Gustav Stresemann und der französische Außenminister Aristide Briand im Jahr 1926 den Friedensnobelpreis. Drittens Völkerbund und Verträge mit Russland. 1926 wird Deutschland Mitglied im Völkerbund, der Vorgängerorganisation der UNO, der Vereinten Nationen. Die anderen Länder erkennen Deutschland damit wieder als Partner an. Es ist die Rückkehr eines Geächteten in die Völkerfamilie. Außerdem schließen Deutschland und die Sowjetunion den Berliner Vertrag. Darin beschließen die beiden Länder eine stärkere handelspolitische und militärische Zusammenarbeit. Deutschland versichert außerdem, im Falle eines Krieges zwischen der Sowjetunion und Polen neutral zu bleiben. Der Berliner Vertrag schließt an den Rapallo-Vertrag von 1922 an, in dem die einstigen Kriegsgegner Deutschland und Russland diplomatische Beziehungen aufnehmen und auf Reparationen, also Entschädigungen für Kriegsschäden, verzichten. Viertens
der Young-Plan. 1929 folgt dann der Young-Plan. Deutschland und auch den Siegermächten wird nämlich klar, dass Deutschland auch die durch den Dawes-Plan reduzierte Ratenzahlung der Reparationen nicht leisten kann. Der US-amerikanische Unternehmer, Anwalt und Präsidentenberater Owen D. Young schlägt vor, insgesamt 112 Milliarden Reichsmark in 59 Jahren, also bis zum Jahr 1988 zu zahlen. Die Raten sind anfangs niedrig und werden später immer höher. Durch die neue und endgültige Festlegung der Reparationszahlungen kann Deutschland wirtschafts- und finanzpolitisch wieder eigene Entscheidungen treffen. Und außerdem soll die Besetzung des Rheinlandes schon 1930 beendet werden. Wieder eine deutliche Verbesserung der Bedingungen. Während der Wirtschaftskrise bis Mitte der 1930er Jahre werden die Zahlungen für ein Jahr eingestellt. 1932 werden die Reparationszahlungen dann beendet. War die deutsche Außenpolitik der Weimarer Republik jetzt erfolgreich? Schauen wir mal. Versailler Vertrag revidieren, Haken dran. Problem der Reparationszahlungen lösen, Haken dran. Isolation überwinden und internationaler Partner werden, auch abgehakt. Also, ja, man war sehr erfolgreich. Aber die rechten Parteien der Weimarer Republik, die Deutschnationale Volkspartei und die Nationalsozialistische Deutsche Arbeiterpartei NSDAP, nutzen vor allem den Young-Plan, um Stimmung gegen die demokratischen Parteien und die Weimarer Regierung zu machen. Viele Menschen sind erschrocken über die lange Laufzeit. Auch die absolute Höhe der Zahlungen von 112 Milliarden Reichsmark erscheint unerreichbar. Der Plan hat die Lage insgesamt deutlich erleichtert. Allerdings gerät das gegenüber der Angstmache vor der Versklavung des deutschen Volkes in den Hintergrund. Rechte Parteien und Organisationen erwirken sogar einen Volksentscheid, also eine Volksabstimmung gegen den Young-Plan, gegen den Versailler Vertrag und gegen die Regierung. Die Abstimmung scheitert zwar an der geringen Beteiligung, aber gerade Adolf Hitler kann durch die Stimmungsmache in der ganzen Republik neue Anhänger gewinnen. Ihr seht, nicht immer führen politische Erfolge dazu, dass die Menschen jubeln. Aber trotz alledem, Ende der 1920er Jahre kehrt Deutschland auf die weltpolitische Bühne zurück. Der Young-Plan wird übrigens 1932 wieder aufgehoben. Grund dafür ist Deutschlands schwere wirtschaftliche Krise seit 1929. Ein Video zu dieser Weltwirtschaftskrise findet ihr oben, wenn ihr auf das i klickt. Und mehr zur Weimarer Republik findet ihr, wenn ihr euch einfach hier auf dem Kanal ein bisschen umschaut. Und wenn ihr generell wissen wollt, wie es weitergeht, dann abonniert uns einfach und ihr verpasst künftig kein weiteres Video mehr. Danke euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.